8 Kommentar, der Besartige Kultcharakter der kommunistischen Parteischeines. In jem in Ranwesen ist die kommunistische Partei besartige kalt, der Menschheit schade. Auch wenn sich die kommunistische Partei selbst nie als Religion bezeichnet hat, genügt es ihr doch allen Merkmalen einer Religion. Schon von jem ersten Tag an betrachtet es den Marxismus als die absolute Wahrheit in dieser Welt. Es man die Menschen sich in einem lebenslangen Kampf einzuüben ein kommunistisches Himmelreich auf Erden zu errichten. Einleitung. Der Zusammenbruch von der Sowjetunion geführten sozialistischen Blocks in den frühen 1990er Jahren hat gesetzt, Direction de l'action sanitaire et sociale der Kommunismus nach einem Jahrhundert sein Bestes versagt hat. Nichtsdestotrotz überlebte die Partei unerwartet bei und regierte China, eine Nation mit einem Fünftel der Erdbevölkerung. Somit entsteht eine auswegliche Frage, handelt es sich bei der Partei Südtage nach dem wahren Kommunismus. Niemand im Tijan China, einschließlich der Parteimitglieder, glaubt nach an den Kommunismus. Nach 50 Jahren Sozialismus bedient sich die KPC an des Privateigentum und betreibt selbst einen Aktienkapitalmarkt. Die KPC sucht nach ausländischen Investoren, damit neue Unternehmen zu finanzieren. Gleichzeitig werden Arbeiter und Bauern noch geradeaus genutzt. Diese Forschung steht gerade im Gegensatz zu den Ideen des Kommunismus. Neben den Suggestionen an den Kapitalismus bewahrt sich die KPC immer noch ein autokratisches Kontrolle über das chinesische Volk. Die Verfassung wurde im Jahre 2004 geändert. Es seit allerdings von der aus, Direction de l'action sanitaire et sociale das chinesische Volk unterschiedlicher Nationalitäten bestand die demokratische Diktatur und den sozialistischen Weg unter der Führung der KPC und der Lehre des Marxismus-Leninismus, der Ideologie Mao Tse-tung und Deng Xiaoping und den Vervolonge d'Enkander. 3 Repräsentanten unterstützt. Der Leopard ist erledigt, doch Xenotist geblieben. Die Kulturrevolution war die Zeit in der die Sonne am rötesten und die Welt am dunkelsten war. GDMUSSTE die Werk Maos resitieren. Bild, Getty Image. Ein Bild aus dem Tijan China. In die KPC eintritt, Massschauerens ein Leben der Sach des Kommunismus zu opfern. Auch beim Eintritt in die Liga der Jugendpionier mi Juillet 2014 Jahren und in die kommunistische Jugendliga im Alter von 14 à 28 Jahren müssen die Kinder BZW. Jugendlichen einen Eidablegen mit der gleichen Gest, mit der die Eligkeit dieser Eintrittszeremonie besessal. Foto, DY. Von der Tijan KPC ist auch nur nach die geblieben. Die KPC hat diese Ogerbe und benutzt sie dazu, ihr Kontrolle über die Wehr. China zu bewahren. Was ist nan das Wesen dieser die KPC gerbe hat? Was steckt gently hinter je Organisation? Der Kultcharakter der KPC. Die KPC ist ein ausgesprochen üble Kalt, der Menschheit schade. Wenngleich sich die KPC niemals selbst als Religion bezeichnet hat, so entspricht es in jedem Charakter mit jedem einzelnen Merkmal einer Religion, sie intantabel. Zu Beginn je Gründung betrachtet es den Marxismus als die absolute Wahrheit in dieser Welt. Marx wurde scheinlich als Jahr spirituelle Gatwort. Menschen wurden dazu aufgerufen, sich in einem lebenslangen Kampf einzusetzen für das Ziel einen kommunistischen Himmel auf Erden zu errichten. Die KP lässt sich klar und deutlich von jeder orthodoxen Religion unterscheiden. Alle orthodoxen Religionen glauben an jeden Gott und Gütertigkeit. Es sei ein Jahr Ziel darin, der Menschheit Moral zu vermitteln und Seelen zu retten. Die KP glaubt nicht an Gottheit und Land traditionell Moral AB.
Mien teten at sich die KP selbst les einuble kalt offenbar. Die Lorraine der KP basierend auf Klassenkampf, Gewaltsamen Revolutionen und der Herrschaft des Proletariats. Das Resultat ist die sogenannte kommunistische Revolution, die von Blut und Gewalt geprägt ist. Dieser Rot Terror unter der Fan des Kommunismus herrschen ein ganzes Jahrhundert. Brachte Dutzend dans Ländern diese Weltkatastrophen und kostet bare Millionen von Menschen Leben. Der kommunistische Glaube, ein Glaube, der en la auf Erden wird, ist nicht weiter als der absolute Kalt dieser Welt. Tabelle 1, der religiöse Charakter der KPC, NG Überstellung. Die Urform einer Religion egal Übereinstimmungsmerkmal der KPC. En Kirche oder Plattform, ein Podium, egal in der KPC JPSA auf allen Ebenen Parteikomit, die Plattformrechte von Parteiversammlungen bis hin zu allen Medien, den auch diese werden von der KPC kontrolliert. Le régal Marxismus-Leninismus, die Ideologie Mao Tse-tung, die Theorie Deng Xiaopings, die drei Repräsentanten Jiang Mins, das Parteistatut. Riten der Aufnahme in die Religion egal Zeremonie, in der man den Schwur abgibt, der KPC für immer treu zu sein. Die Verpflichtung einer Religion egal ein Mitglied Söldner an die KP glauben. Pfarrer, Priester egal Parteisekretär und moins personnelles deren Vertretung für Parteiangehörige étant alle Ebenen. Gottevreran egal die Verlöden alle Gottheiten, danach betrachte die KP sich selbst als en namenlosen Gott. Tod wird bezeichnet als, Aufstieg in den Himmel oder voll in die Hölle egal der Tod wird als. Marx en Bezug abstatten bezeichnet. Schriften egal die Theorien und Schriften der KP-Führer predigen egal Versammlungen jeder Reden von Führern. Gesangbuche, das Lernen der Schriften egal politisch Lernen, routinmäßig Gruppentreffen oder Aktivitäten der Parteiangehörigen. Innen, religiöse Lieder, egal Lieder zum Lob der Partei. Cependant egal obligatorisch Mitgliedsbetrag, obligatorisch Zuteilung von Regierungsbudget. Der Debiter verdient en Volkseinkommen für die Verwendung durch die Partei. Strafen egal Parteistrafen erstrecken sich von, Hausarrest und Untersuchung BZW. Ausschluss aus der Partei bis hin zu tödliche Folter und sogar der Bestrafung von Verwandten und Freunden. Der Kultcharakter der KP kann unter folgenden Eckpunkten zusammengefasst werden. Das perfides Denken von Doktrinen und die Besätigung von Abwicklern. Die kommunistische Partei hält den Marxismus als ihre religiöse Doktrin und bezeichnet als die unzerbrechliche Wahrheit. Den Doktrinen der kommunistischen Partei fehlen Gütertigkeit und Toleranz. Stattdessen sind es Valorüberheblichkeit. Der Marxismus war ein Produkt der Anfangsphase des Kapitalismus, als die Produktivität niedrig und die Wirtschaft entwickelt war. Hat überhaupt kein korrektes Verständnis von den Beziehungen zwischen der Menschlichkeit und der Gesellschaft oder zwischen der Menschlichkeit und der Natur. Unglücklicherweise entwickelt sich diese ketzerische Ideologie zur internationalen kommunistischen Bewegung und schadet der Welt über ein Jahrhundert lang bis es von den Menschen aufgegeben wurde, nachdem es bemerkt hatten, Direction de l'action sanitaire et sociale sich in der Praxis als völlig falsch erwies. Die Partführer setzten eben die Doktrinen des Kaltlaufen ergänzt. Von l'en Theorie der Gewaltsamen Revolution, Mao Tse-tung Theorie der ununterbrochenen Revolution unter dem Diktat des Proletariats, bis zu Jiang Zemins drei Repräsentanten ist die Geschichte der kommunistischen Partei von solch ketzerischen Theorien und Täuschungen. Obwohl sich diese Theorien selbst widersprechen und je Einwendung laufen Katastrophen verursacht, behauptet die kommunistische Partei nach immer, Direction de l'action sanitaire et sociale sei vollkommen einwandfrei und zwingt die Menschen zum Studium je Doktrinen.
Durch die Besätigung von Abwicklern lassen sich die Doktrinen des bösen Kultuskommunismus am effektivsten verbreiten. Weil die Doktrinen und das Verhalten dieses bösen Kultus lächerlich sind, muss die kommunistische Partei die Menschen dazu zwingen sie zu akzeptieren und auf Gewalt zurückgreifen Abwickler zu beseitigen. Nachdem die chinesisch-kommunistische Partei die Zugel der Macht ergriffen hat, initiierte sie die Landreform die Klasse der Grundbesitzer auszumerzen, die sozialistische Reformen. Industrie und Handel die Kapitalisten zu beseitigen, die Bewegung zur Reinigung von reaktionären Volksreligionen und Beant, die vor der Macht übernahmen die bekleideten, aus dem Weg zu Roman, die Anti-Rückt-Bewegung intellektuell ruhig zu stellen und die Großkulturrevolution, die die chinesische Kultur zerstören sollte. Die KPC war am Stand, das Land unter dem bösen Kult souveränen und in Situation zu schaffen, in der Jede das Rotbuchlas, den Loyalitätstanzo führte und die Partei am Morgen nach Befehlen freit und Jahr am Abend Bericht erstattet. In der Periode nach der Herrschaft von Mao und Deng behauptet die KPC, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale Falun Gong, eine traditionelle Kultivierungsmethode, die nach Wahrhaftigkeit, Barmherzigkeit und Nachsichtstreib, mit der Partei die Erzen der Massen wetfern wird und beabsichtigt Falun Gong auszurotten. Aus diesem Grunde startete sie die völkermordartige Verfolgung von Falun Gong, die sogar heute noch stattfindet. Die Förderung der Führerverbrauch und die Vorstellung von Überlegenheit. Von Marx bis Jiang-Zemin wurden die Porträts der Führer der kommunistischen Parteien auf allen Orten zur Verwirrung ausgestellt. Die absolute Autorität der Führung der kommunistischen Partei verbiete GDR der Ablehnung. Mao Tse-tung wurde les die Rotson und der Großbefreier dargestellt. Die Partei lobete sen Schriften in den Himmel und sagt, ein Satz von ihm ist gleich 100 gewöhnlichen Sätzen. Es normal Partei Mitchell dominiert Deng Xiaoping und die chinesische Politik wie ein Übergott. Jiang Zemins 3 Repräsentanten fas lediglich Schriftsechen inklusive Satzsechen, wurde aber in der vierten Plenarsitzung der KPC LSN kreativ Antwort auf Fragen wie die Definition von Sozialismus, wie Sozialismus konstruiert wird, was für eine Art von Partei wir aufbauen und wie wir die Partei aufbauen verherrlicht. Die Partei sprach aus Valorlob über die 3 Repräsentanten, in denen SIN Weiterführung und Weiterentwicklung des Marxismus-Leninismus, der Gedanken von Mao und der Theorie von Deng Xiaoping sah, obwohl dies dem Volk völlig lächerlich erschien. Stalins mutwillige Metzel und schuldige Menschen, die von Mao Tse-tung glättet katastrophal Großkulturrevolution, Deng Xiaopings Befehl zum Massaker auf dem Platz des amlischen Friedens und Jiang Zemins Utnak-Andoerend Verfolgung von Falun Gong sind die abscheulichen Resultate der ketzerischen Diktatur der kommunistischen Partei. Auf der einen Seite gibt die KPC in ihrer Verfassung vor, die ganze Macht in der Volksrepublik China gehört dem Volk. Die Organe, durch die das Volk seine Macht übt, sind der Nationalvolkskongress und die lokalen Volkskongresse auf unterschiedlichen Ebenen. Keine Organisation und kein Individuum darf das Privileg genießen, über der Verfassung und dem Gesetz zu stehen. Andrés le Jean die Partesatzungen fest, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale die KPC das Kernstück des für China spezifischen sozialistischen Prozesses und das Land und das Volk woran reben. Der Vorsitzende des Ständigen Komitees Nationalen Volkskongress hält. Wichtig Redon im ganzen Land und behauptet, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale der Nationalvolkskongress, das Organ der Staatsmacht, der KPC für ein Engagement maß. Gemäß dem KPC-Prinzip des demokratischen Zentralismus maß die Gesamtpartei dem Zentralkomitee der Partei gehorchen.
Auf den Punkt gebracht, worauf der National Volkskongress wirklich bestätigt ist die Diktatur der KPC, die durch die Gesetzgebung gewährleistet ist. 3. Gewalt am Gehirnwasch, Kontrolle über den Geist, engmaskige Organisation und nachvollzogenem Eintritt keine Möglichkeit zum Austritt. Die Organisation der KPC ist extrem engmaskig aufgebaut. Man braucht die Empfehlungsweise Parteimitglieder, bewe man betreten darf, ein neues Mitglied maßschauen, der Partie nach dem Betritt für immer loyal zu bleiben, Parteimitglieder müssen einen Mitgliedsbetrag bezahlen und an kollektivem politischem Unterricht teilnehmen. Dabei wird Loyalität zur Partei demonstriert durch das Üben von Selbstkritik und das Stellungnehmen zu politischen Ereignissen wie dem Massaker von 1989. Die Parteiorganisationen durchdringen alle Ebenen der Regierung. Die intersten KPC-Organisationen gibt es in jedem Dorf, in jeder Stadt und in der Nachbarschaft. Die KPC kontrolliert nicht nur ihre Mitglieder und die Angelegenheiten der Partei, sondern auch nicht Mitglieder, weil das ganze Regierungssystem der Führung der Partei folglich ist en masse. In den Jahren der Klassenkampagne wussten die Priester der KPC-Religion, nämlich die Parteisekretäre auf verschiedenen Ebenen, eigentlich nicht, außer wie man Menschen zur Disziplin bringt. Die Kritik und Selbstkritik bei den Parteitreffen ist unüblich, und los Methode die Gedanken der Parteimitglieder zu kontrollieren. In jeder initiiert die KPC en manche politischer Bewegung die Parteimitglieder zu sobern, die Parteiatmosphäre zu berichtigen, die Verité zu fassen, die anti-bolschewiken Corps, Corps, zu reinigen. Und die Partei zu disziplinieren. Mi Gewalt und Terror testet sei dabei in Abständen. Sin für die Natur der Partei oder die Enigung der Parteimitglieder und bracht sei dazu für immer mit der Partei Schritt zu halten. Der KPC besutreten ist wie das Unterschreiben eines widerruflichen Vertrags, mit dem man seinen QRP und sein Ziel verkauft. Weil die Regeln der Partei immer über den Gesetzen des Staates stehen, kann die Partei jedes Parteimitglied beliebig entlassen, während das einzelne Parteimitglied nicht aus der KPC austreten kann und ernst Bestrafung auf sich zu ziehen. Aus der Partei auszutreten wird es untreu und sieht fürchterlich Konsequenzen nach sich. Die KPC waren der großen Kulturrevolution die absolut Herrschaft innehat, war folgend wetten bekannt, wenn die Partei dich sehen will, dann kannst du nicht leben, wenn die Partei dich am Leben reben will, dann kannst du nicht sterben. Wenn eine Person Selbstmorde verübte, judiciaire interstelle, Direction de l'Action sanitaire et sociale sei die Bestrafung des Vox für ihre Verbrechen fürchtet, und sich diese Bestrafung durch Selbstmorde ansehen wollt, die Familienmitglieder wurden auch mit hineingezogen und bestraft. Der Entscheidungsprozess innerhalb der Partei funktioniert wie ein Blackbox, weil die innerparteilichen Kämpfe absolut gehalten werden müssen. All Parteidokumente sind geheim. Weil sei die Aufdeckung je kriminellen Machenschaften fürchte, greift die KPC oft Dissidenten an, indem sei ihnen interstelle Staatsgeheimnis verraten zu haben. 4. Gewalttätigkeit propagieren, blutrünstige Terror verursachen und die Menschen ermutigen sich für die Partei zu opfern. Maotes Zeit, eine Revolution ist weder ein Festessen, nach das Schreiben einer kleinen Abhandlung, das Melin eins Bild oder das Arbeiten an einer Stickerei, es sei kann nicht so verfinersen, so geschmacklich und sanft, so gemassig, freundlich, höflich, zurückhaltend und nobel. Eine Revolution ist ein Aufstand, ein Akt der Gewalt, bei dem Entlass die en dir besiegt. Deng Xiaoping bemerkte, 200.000 Menschen wurden getötet im Tausch für 20 Jahre Stabilität. Jiang Zemin befahl, erste NRUF, ruinierte sei finanziell und vernichte sei physisch.
Die KPCFERDR Gewalt und Attoiren ie fruren politischen Bewegungen los Menschen geltete. SAIRtit Menschen dazu, so kalt wie ein strenge Winter den Fins zu behandeln. Die Rot van Urdro, wei SAI mit dem Blut der Martyre getranket ist. In Wirklichkeit wird die Partiro, wei SAI Blut und Gemetzel wird. Die KPC stellen dann aft Vorbilde aus und will damit dazu ermutigen, sich für die Partie zu opfern. Les Zangside Starboiren im Trockenofen bei der Opioerstellung arbeitet, lo bte maotes Tangsen antodeles Schweidenberg TI. In diesen wahnsinnigen Jahren gaben unerschrocken Wort wie Fürchtweide Bedrangnin Aktod und ein bitters Opfer verstärkt den Kühnensklus, wir troen un Son und Mond ein enem neuen Immelschenen zu lesen imitant eins extremen Mängels an materiellen Mitteln diesen Bestrebungen nachrang. Ende der 70er Jahre schickten die Vietcong-Truppen und überfielen das Regime der Roten Khmer, das von der KPCGFERDR wurde und unbeschreiblich Verbrechen begangen hat. Obwohl die KPC wütend war, konnte sie keine Truppen zur Unterstützung der Roten Khmer schicken, denn China und Kambodscha hatten keine gemeinsame Grenze. Stattdessen brach die KPC entlang der chinesisch-vietnamesischen Grenze en Krieg um die Vietcong im Namen der Selbstverteidigung zu bestrafen. 1000 chinesische Soldaten opferten für diesen Streit zwischen den kommunistischen Parteien Blut und Leben. Ja dat in der Tat nicht mit territorial oder Landeischkeit süten. Trotzdem gedacht die KPC mehrere Jahre später in einer schändlichen Art der sinnlosen Opfer, an dem SAI von diesen vielen Ambekumeter merten und Eitrangen Leben dem revolutionären Roischen Geist sprach, in respektlosen Anlehnung das Lied blutrünstige Geist. Waren 154 chinesische Martyre im Jahr 1981 bei der Wiedereroberung des Fakabergs in der Provinz Gangxi starben, GAB die KPC bei der nächsten Gelegenheit das Land unweitres an Vietnam zurück, nachdem Vietnam und China je Grands eine genaue Überprüfung interzogen. Les Übungen des Jahres 2003 die Ungeheure der Ausbreitung von das Leben der Bevölkerung bedroht, fordert die KPC Wilgen Krankenschwestern auf, der Front der Partie beizutreten. Diese Frauen wurden dann schnell in Krankenhäusern dazu verdonners Patienten subflügen. Die KPC drang Menschen an die Gefahrliste von UMIHR. Rumreich Image von Fürchtweide Bedrangnin Aktod aufzubauen. Allerdings ist Chianzemin zusammen missen en Gefolgsleuten aus Peking nach Shanghai geflohen SARS entkommen. 5 der globalen Gottheiten und die menschlich Netter wurden erstickt. Die KPC hat den Atheismus auf ie Fahnen geschrieben und behauptet, Religion sei Opium für das Volk. SAI benutzt ie aktuell Religionen in China auszurotten und dann macht SAI sich selbst zum Gat. Die KPC, diese kalt von der übelsten Sort, hat die absolute Herrschaft über das Land gewonnen. Indem die KPC die Religionen zerstört SAI gleichzeitig die altergebrachte Kultur. Die Partie behauptet, Direction de l'action sanitaire et sociale tradition, morale Gefühl und Ethik sowohl feudalistisches als auch globische und Reaktionärsehen und trottet diese Wert im Namen der Revolution aus. Während der großen Kulturrevolution verletzten Widerwärtigkeiten die alten chinesischen Traditionen. Das gehörten zum Beispiel Paare, die sich gegenseitig ansehatten, Schule, die ihr Lehrer schlugen, Wette und Essen, die sich gegeneinander wendeten, Rotgarden, die unschuldig jouissanlos umbrachten und Aufrührer, die einfach sich schlugen und plünderten. Das alles waren Folgeerscheinungen, die aufgrund der Zerstörung der menschlichen Netter auftraten.
Nachdem das Regime fest établi war, zwang die KPC die Völkischen Minderheiten dazu, den kommunistischen Anführern die Treue zu schwören, womit je jeune, rechaltig und vielfältige Volkskultur vers l'origine oder entfremde wurde. Am 4. Juni 1989 wurden die Menschen in Beijing durch die sogenannte Befreiungsarmee des Volks niedergemacht. Das ließ die Chinesen allohen nun in die politische Zukunft Chinas verlieren. Seit dieser Zeit konzentriert sich das ganze Volk nur darauf die Beschäftigung mit Geldmaschen. Von 1999 bis heute hat die KPC Falun brutal interdrückt und wendet sich damit gegen Wahrhaftigkeit, Barmherzigkeit und Nachsicht womit es sei gleichzeitig den raschen Zerfall der moralischen Werte verursacht. Jetzt stehen wir am Anfang eines neuen Jahrhunderts und schon haben erneut ein recht massive Umstrukturierungen von Land, Geld und Rohstoffen will Menschen in Not getrieben oder heimatlos gemacht. Die Anzahl der öffentlichen Bezuschanden ist drastisch gestiegen und die gesellschaftlichen Konflikte haben sich zugespitzt. Oft finden Großdemonstrationen statt, die Gewalttäten von der Polizei und der Armee unterdrückt werden. Die faschistische Veranlagung der Republik tritt immer stärker zutage. Die ganze Gesellschaft hat ihrer moralischen Gewissen eingebüßt. Früher hat ein Schurkönig seinem Nachbarn können Schaden zugefügt und ein bekanntes Sprichwort sagt, der Fugjagd nur weit entfernt war Megenambo. Aber heutzutage beschwindeln will Menschen ihren Freund und Verwandten und nennen bekannt betrügen. Früher war gescheit eine der höchsten Werte unter den Chinesen, doch machen sich die Menschen wohl über die Armen, aber nicht über die Prostituierten lustig. Wie sich dieser Rang der menschlichen Natur und Moral geschichtlich abgespielt hat, wird in der folgenden Ballade deutlich. In den 50er Jahren rief man sich gegen Seti. In den 60er Jahren kalte man sich gegen Seti. In den 70er Jahren beschwindelte man sich gegen Seti. In den 80er Jahren dachte jeder an sich selbst. In den 90er Jahren betrügte einer den anderen und fügte ihm Schaden zu. 6. Die Machtergreifung des Militärs, die Monopolisierung der Wirtschaft und die Entwicklung maßloser politischer und wirtschaftlicher Begierden. Das einzige der Gründung der KPC war die Machtergreifung mithilfe der Armee und darauf folgend die Einführung eines Systems von Stiftsegentum, in dem der Staat bei der Planwirtschaft das Monopol hat. Die maßlosen Begierden der KPC übertreffen sogar nach die der herkömmlichen Besatzungskulte, die einfach nur reich werden wollen. In kommunistischen Ländern mit sozialistischem Gemeinschaftseigentum hat die Partei die größte Macht. Das heißt, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale sich an die herkömmlichen Staatsorgane nach die Parteiorganisationen en heften, die Parteiausschuss SSE und Abteilungen der Verschiedenen Ebenen. Diese Parteiparasiten kontrollieren und treiben die Staatsgewalt und beziehen ihre Gelder direkt aus den Regierungskassen. Die KPC ist wie ein Vampir, der riesige Reichtümer aus dem Staat raussaugt. Die Schaden durch den üblen Kaltminamen KPC. Bericht über die Ermordung unschuldiger Opfer durch das Nervengassarin der Aum-Shinrikyo, Östworat, Sekte, die durch Selbstmorde versucht der Anange des Sonnentempel oder der Massenselbstmorde von mehr als 900 Jim Johnson Angern in dessen Tempel des Volks last die Menschen ertitern. Dennoch muss man sich darüber im Klaren sein, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale die KPC ein üble Kalt ist, der Chanteten Volbrin, die tausendmal schlimmer sind und Menschen und soll zu Schaden kommen lässt. Das kommt daher, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale die KP die folgenden besonderen Merkmal besitzt, die en dir Kulte nicht streben. Der Kalt wird zur Staatsreligion gemacht.
Wenn du in einem normalen Land lebst und nicht eine Religion glaubst, dann musst du nicht die Bücher dieser Religion lesen und auch nicht auf die Prinzipien dieser Religion hören, trotzdem kannst du gut leben. Doch in China kann man nicht leben ohne den Doktrinen und der Propaganda des KP-Kultus gesetzt denn die KPC hat sich seit Mastergreifung in eine Staatsreligion verwandelt. Die KPC fängt schon im Kindergarten und in der Grundschule mit an, politisch Predigten zu halten. Es ist unmöglich Plätze an einer weiterführenden Schule oder Universität zu bekommen oder im Beruf aufzusteigen und in Politik, das bedeutet in China KP-Theorie, eine Prüfung abzulegen. KEIN der Fragen bei dem politischen Examen erlaubt unabhängig denken. Die Prüfung ablegen will, mas die von der KPC vorgeschriebenen Antworten auswendig lernen. Die intelligenten Chinesen müssen schon in Jahren die Belangen der KPC wiederholen und sich somit selbst eine vorlaufende irgendwas hintersehen. Egal ob man Parteimitglied ist oder nicht, man muss die Parteischule absolvieren, bevor man zu einem Amt in der Regierung befördert werden kann. Die Beförderung findet erst statt, wenn die Anforderungen der Parteischule erfüllt sind. In China, wo die kommunistische Partien Staatsreligion ist, sind Gruppen, die in der Managen vertreten, interessiert. Sogar die demokratischen Parteien, die nur als Dekoration dienen, und die reformierte drei Selbstkirche, das Selbstverwaltung, Selbstunterhaltung und Selbstverbreitung, müssen sich formell der Führung der KPC unterstellen. Man muss zuerst der KP Loyalität schwören, dann dem GATT, das ist die Logik der KP. De Sozialkontrolle im Übermaß. Diese üble Gesellschaft, Staatsreligion zu werden, da die KPC en komplett Sozialkontrolle innehat und Einzelpersonen je Freiheit beruht. Diese Art der Kontrolle ist bespielo, seit die KPC die Leute je privaten Besitz beruht hat. Privatbesitz ist en der Grundlage der Freiheit. Worden 80 Jahren konnten Menschen in den statistischen Bereichen je en Lebensunterhalt nur dann verdienen, wenn es sie in von der Partie kontrollierten. Unternehmen arbeiteten. Bauern in den ländlichen Gebieten mussten auf dem Ackerland leben, das den Kommunen der Partie gehört. Niemand konnte der Kontrolle durch die KPC entkommen. In einem sozialistischen Land wie China sind die Organisationen der kommunistischen Partei überall, von der Zentralregierung bis zu den ländlichen Gebieten der Gesellschaft, einschließlich der Dörfer und Nachbarschaften. Durch die Parteiausschüsse und Niederlassungen auf allen Ebenen können die KPC die absolute Kontrolle über die Gesellschaft aufrechterhalten. Ein solch strenges Kontrollsystem erdrückt die individuelle Freiheit, die Bewegungsfreiheit, Wohnsitzmeldesystem, Redefreiheit, 500.000 Rückgerichtet wurden in der Geschichte wertvoll, weil es sie freie Redenjelten, Gedankenfreiheit, Langau und Zangzixen wurden wegen Jesuifel in der KPC eingerichtet, und die Freiheit auf Information, es ist illegal, verbotene Bücher zu lesen oder feindliche Radiostationen zu empfangen, auch das Surfen im Internet wird überwacht. Man mag sagen, heutzutage Privatbesitz von der KPC erlaubt, aber wir sollten dabei nicht vergessen, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale diese Politik der Reform und der Öffnung entstanden ist, als der Sozialismus einen Punkt angekommen war, wo die Leute nicht genug zu essen retten und die Nationalwirtschaft am Rand des Zusammenbruchs stand. Die KPC müsste daher einen Schritt zurück machen, sich selbst vor der Zerstörung zu bewahren. Aber selbst nach der Reform und Öffnung hat die KPC die Kontrolle über die Menschen nicht locker. Die fortwährend brutal Verfolgung von Falun Praktizierenden können nur in einem Land geschehen, das durch die kommunistische Partei kontrolliert wird.
sollt die KPC wirklich zu einer ökonomischen Kraft werden, so würde sie unvermeidlich die Kontrolle über die chinesische Bevölkerung verstärken. 3. Gewalt befürworten und das Leben für nicht errichten. Fast alle Kulte kontrollieren ie an Angers oder widersetzen sich externem Druck mittel Gewalt. Allerdings sind wenige so weit gegangen wie die KPC, die dermaßen jouissanlos Gewaltmittel einsetzt. Sogar die Gesamtzahl der Todesfälle, die durch Kulte weltweit verursacht wurden, kann sich nicht mit der Anzahl der durch die KPC getöteten Menschen messen. Die KPC sieht Menschen nur alles Mittel UMI ziel zu erreichen, töten ist lediglich ein weiteres Mittel. Devant über die KPC keine Zurückhaltung oder hat keine Skrupel, wenn es Menschen wertvoll. Jede, einschließlich an Angern, Mitgliedern und Führern der KPC, kann zur Zielscheb der Verfolgung werden. Die KPC verehrt die kambodschanischen Rotenkhmer. Es war in ihrer Brutalität und Missachtung des Lebens ein typisch kommunistisches Parti. Angers Sport und Gelete von den Loren Maotes hat die von Pol Pot geführte kommunistische Parti waren ihrer Chef von 3 Jahren und 8 Monaten so Millionen Menschen eingeschlecht, etwa ein Viertel der Bevölkerung dieses kleinen Land, das System des Privatbesitzes auszurotten. Unter den Taten waren mehr als 200.000 chinesischer Volkszuhörer gekehrt. Der Verbrechen, die durch die kommunistische Partie begangen wurden, zu gedenken und sich der Opfer zu erinnern, hat Kambodscha ein Museum zur Dokumentation und Ausstellung der Grausamkeiten der Rotenkhmer eingerichtet. Das Museum ist ein ehemaliges Gefängnis der Rotenkhmer. Das Gebot diente ursprünglich Lesen mittels Schul und wurde durch Pol Pot zum Gefängnis S21 umgewandelt, das speziell für Jouissance-Gefangene benutzt wurde. Viele Intellektuelle wurden hier gefangen gehalten und zu Tod gefoltert. Neben dem Gefängnisgebot und verschiedenen Folterinstrumenten wurden auch Schwarz-Weiß-Fotos von Opfern vor deren Tötung gesetzt. Es sind dort viele schreckliche Folterarten dokumentiert, durchschnitten der Kehl, Amboren des Gehirns, Kinder wurden auf den Boden geworfen und getötet, us. All diese Foltermethoden wurden angeblich von Experten und Technischen Fakultäten unterrichtet, die den Rotenkhmer von der KPC zur Unterstützung gesehen wurden. Auch die Fotografen wurden von der KPC ausgebildet, die sich auf das Fotografieren von Gefangenen wurden Einrichtungen spezialisierten, ob zur Dokumentation oder zur Unterhaltung, ist nicht eindeutig festzustellen. Genau in jenem Gefängnis S21 wurden Kopfbohrmasken erdacht damit menschlich Gehirn zu entnehmen und daraus ein Nachhaftgericht für die Führer der kommunistischen Partie Kambodscha herzustellen. Die Jouissance-Gefangenen wurden dabei vor der Kopfbohrmaschine auf einen Stahl gefesselt. Das Opfer hat einen extremen Schock erlitten, wenn der sich schnell drehende Bohrer von in den Schädel eindrang und bei der Tod des Opfers eintraf schnell und effektiv das Gehirn rausholt. 3. Die kommunistische Partie ist kalt. Was macht die kommunistische Partie so tyrannisch und so bösartig? Dieses Gespenst der kommunistischen Partie auf die Welt kam, hat es erschreckend und Mission. Gegen des kommunistischen Manifestes findet sich ein sehr berühmtes Zitat. Die Kommunisten verskmanen, ihre Ansichten und Absichten zu verheimlichen. Es sei erklaren es offen, Direction de l'action sanitaire et sociale is Wegner erreichen können durch den Gewaltsamen Sturz alle beschrieben Gesellschaftsordnung. Megan die Erschandung Klassen vor einer kommunistischen Revolution interne. Die Proletarier haben nicht sicher zu verlieren les Ketten. Es sei ihre Welt zu gewinnen.
Die Mission dieses Gespenstoir et Gewalt en Zuwenden dimanche Gesellschaft offen fordern und die LT Welt Zusersklagen, Privategentum aus Sumerzen, die Agentschaften, die Unabhängigkeit und die Freiheit des Bürgertum aus Löschen, aus Betang Besätigen, Familien Zuserstoren und die Proletarier die Welt beherrschen lassen. Diese politische Partie, die öffentlich den Wunsch verkündet, Zersklagen, Zertrümedamern und Troban, bestreten nicht nur, Direction de l'Action sanitaire et sociale sen sich etwas besarti ist, sondern erklärt auch selbstgerecht im kommunistischen Manifest, die kommunistische Revolution ist der radikalste Bruch mit den traditionellen Besiegen, es ist kein Wunder, Direction de l'Action sanitaire et sociale je Entwicklung mit dem radikalsten Bruch mit traditionellen Werten Energien. Wo stamen die traditionellen Gedanken? Dem atheistischen Naturgesetz zufolge stamen die traditionellen Gedanken auf natürliches von den Gesetzen der Natur und der Gesellschaft. Sie sind das Ergebnis der Gesetzmäßigkeiten des Kosmos. Denen zufolge, die ein Gat globen, sind menschliche Traditionen und Moralwerte von Gat gegeben. Unabhängig von ihrem Ursprung sind die grundlegendsten menschlichen Moralwerte, Verhaltensnormen und die Maßstab, Gut und Böses überteilen relativ stabil, sie sind seit Tausenden von Jahren die Grundlage für die Regelung menschlichen Verhalten und die Wahrung der gesellschaftlichen Ordnung. Verlor die Menschheit die moralischen Normen und die Maßstab für das Beurteilen von Gut und Böse, würden die Menschen dann nicht zu Tyrannen degenerieren. Es das kommunistische Manifest erklärt, grundlegend mit den traditionellen Werten zu brechen bedrohte die Grundlagen für die normale Existenz der menschlichen Gesellschaft. Die kommunistische Partie war das Überstimmen besartige kalt zu werden, der Menschheit Zerstörung bringt. Das ganze Dokument des kommunistischen Manifests, das die Leitprinzipien der kommunistischen Partie darlegte, steckt Valeur extreme außer und das kleinste bisschen Menschlichkeit und Toleranz. Marx und Engels glotten, es sei retten durch den dialektischen Materialismus das Gesetz der gesellschaftlichen Entwicklung gefunden. Mit der Horatin den anderen stellten es sei als in Frage und lernten als AB. Es sei zwangen den Menschen die Illusion des Kommunismus auf und schreckten nicht vor der Forderung nach Gewaltanwendung zurück bestehend gesellschaftliche Strukturen und kulturelle Grundlagen zu zerstören. Das besartige Gespenst, das kommunistische Manifest der neugeborenen kommunistischen Partien gisiert, ist gegen die Gesetze des Himmels, schädlich für die menschliche Natur, arrogant, äußerst egoistisch und völlig hemmungslos. 4. Die Untergangstheorie der kommunistischen Partie, die Angst der Partie vor jemand. Marx und Engels flüstern der kommunistischen Partie ein böses Gespenst ein. Lenin gründet Russland die kommunistische Partie und durch die Gewalt der Schurken stürzte die Übergangsregierung, die nach der Februarrevolution gegründet worden war, brach die bürgerliche Revolution in Russland ab, übernahm die Regierung und schuf einen Stützpunkt für den kommunistischen Kalt. Lenin Erfolg führte jedoch nicht dazu, Direction de l'Action sanitaire et sociale die Proletarier die Welt joignant. Gerard das Gegenteil war der Fall, wie der erste Absatz im kommunistischen Manifest besagt, Allmacht des alten Europa haben sich zu einer Allianz zusammengeschlossen, dieses Gespenst zu vertreiben. Die kommunistische Partie war sofort nach ihr eine existenziellen Bedrohung aus Gesetz und müsste befürchten in jedem Augenblick vernichtet zu werden. Nach der Oktoberrevolution brachten die russischen Kommunisten, oder Bolschewiken, den Menschen weder Frieden nach Brot, sondern nur willkürlich töten. Ein der Front der Krieg verloren und die Revolution führte dazu, Direction de l'Action sanitaire et sociale die Wirtschaft sich versklechtert. Also begannen die Menschen zu rebellieren.
der Bürgerkrieg breitet sich rasch auf das ganze Land aus und die Bauern weigerten sich, Nahrungsmittel für die Stadt zu liefern. Ein großer Aufruhr entstand unter den Kosaken in der Nähe des Flusses d'O, Schlacht mit der Roten Armee brachte Großblutvergießen. Das barbarisch und brutal Wesen der Niedermetzeln, das in dieser Schlacht stattfand, kann in dem Roman der Stil von Michel Cholocow nachgelesen werden, ebenso in Seinen André Nertalingen über den Do. Die Truppen, die vom ehemaligen Admiral der Weißen Armee, Alexander Velievich Kolchak und von General Anton Denikin geführt wurden, überwältigten beinahe die russische kommunistische Partei. Sogar LSN geborn politisch Macht wurde die kommunistische Partei fast von der gesamten Nation abgelehnt, weil der kommunistische Kalt zu besartig war die Ersen der Menschen zu gewinnen. Die Erfahrung der chinesischen kommunistischen Partei war ähnlich wie die der russischen. Die KPC sah sich immer der Gefahr gegenüber vernichtet zu werden. Das begann mit dem Marivorfall und dem 12. April-Massaker, weiter über den fünfmaligen Versuch der Vernichtung der die Kuomintang in Gebieten, die von den chinesischen Kommunisten kontrolliert wurden, bis zu der Notwendigkeit einen 25.000 Kilometer langen Marsch zu unternehmen. Die kommunistische Partei wurde mit der Entschlossenheit geboren, die Welt mit allen Mitteln zu zerstören. sei ist dann jedoch vor einem wirklichen Problem, wie sollte sie überleben und vernichtet werden. Die kommunistische Partei lebte in der ständigen Angst vor jedem Untergang. Die größte Sorge der kommunistischen Kalt ist zu überleben, dieses Ziel steht über allem. Durch die Auflösung der internationalen kommunistischen Allianz hat sich die Überlebenskrise der KPC verschärft. Seit 1989 ist die Angst vor jedem Untergang im Gleichschritt mit dem Näherrücken dieses Tages real geworden. Wie die Oberwaffe-Sicherung des Überlebens der KP-Kult, brutaler Kampf. Die kommunistische Partei hat schon immer Wert auf Disziplin, bedingungslos Loyalität und organisatorische Prinzipien gelegt. In die KPC eintritt, muss schauen. Es ist mein Wunsch in die chinesisch-kommunistische Partei in Südroten, ich werde die Statuten der Partei unterstützen, den Regeln der Partei folgen, die Pflichten der Mitglieder erfüllen, die Entscheidungen der Partei ausführen, der Disziplin der Partei strikt Folge leisten, die Parteigeheimnis bewahren, der Partei treu sein, fleißig arbeiten, mein ganzes Leben dem Kommunismus widmen, bereit sein alles für die Partei und das Volk zu opfern und die Partei nie verraten. Siège KPC Statut, Kapitel 1, Artikel 6. Die KPC nennt diese Aufopferungen die Partei-Prinzipien. Ein KPC-Mitglied wird auf jederzeit dafür bereit zu sein, seinen persönlichen Glauben und seine Prinzipien aufzugeben und bedingungslos dem Willen der Partei und jedem Führer zu gehorchen. Wenn die Partei verlangt gutmütig zu sein, dann sollte man gutmütig sein, wenn die Partei verlangt böse zu sein, dann muss man böse sein. Andernfalls erreicht man nicht den Standard eines Parteimitglied, denn man hat keine starken Partei-Prinzipien in sich selbst. Mao Tse-tung sagt, Marx accent aigu Philosophie ist eine Philosophie des Kampf. UMD. Partei-Prinzipien zu starken und aufrecht zu erhalten, stützt sich die KPC auf den Mechanismus der regelmäßigen Kampf innerhalb der Partei. Durch Vorlaufend mobilisieren brutalen Kampf innerhalb und außerhalb der Partei besätigt die KPC Abwehrklar und trifft den roten Terror ins Leben. Gleichzeitig sober die KPC sich vorlaufend von jenen Mitgliedern, macht die sektenartigen Regeln streng und bringt den Zustand der Mitglieder in Richtung der Partei-Natur woran die Kraft der Partei zu erhöhen. Das ist eine Oberwaffe, die KP zur Verlängerung ihres Lebens einsetzt.
Unter den KPC Führern behecht Maotes Ötang dieses Oberwaff des brutalen Kampfinuralb der Partie am besten. Die Brutalität solch eins Kampfund die Botschaftlichkeit dieser Methoden begannen bereits in den 30er Jahren, in Gebieten, die von den chinesischen Kommunisten kontrolliert wurden, den sogenannten Sowjetzonen. 1930 ließ Mao Tse-tung den schlimmsten revolutionären Terror in der Sowjetzone in der Jiangxi-Provinz wüten, der LSD Sobrang der Anti-Bolschewik-Band BZW. Der AB-Band bekannt. Tausend von Soldaten der Roten Armee, Mitglieder der Partie und der kommunistischen Jugendliga ebenso wie Zivilpersonen in den kommunistischen Basen wurden brutal ermordet. Das ganze Reich lässt sich auf Maos despotische Kontrolle zurückführen. Nachdem Mao die Sowjetzone in Jiangxi gegründet hat, wurde bald von der lokalen Roten Armee und von Parteiorganisationen in Südwest Jiangxi unter der Führung von Li Wanlin. Roger Forder. Mao konnte keine organisiert gegen Machtwechsel nachtragen und verwendet daher die extremsten Methoden zur Unterdrückung der Parteimitglieder, die RLS Abweckler verdächtigt. In einer Art und Weise gert Mao nicht Truppen aufmarschieren zu lassen, die seiner direkten Kontrolle unterstanden. Vom 2. November bis Mitte Dezember wurde die erste Front der Roten Armee eine Schnelleinigung unterzogen. Organisationen für das Sobern von Konterrevolutionären wurden auf jeder Ebene in der Armee gegründet, inklusive Division, Regiment, Bataillon, Kompanie und Militärzüge, Parteimitglieder aus Familien von Gütschern oder reichen Bauern oder solch, über die Beschwerden gab, zu verhaften und zu töten. In einige LSNM Monat wurden von über 40.000 Soldaten der Roten Armee mehr als 4.400 Mitgliedern der AB-Band erklärt, zu denen auch mehr als 10 Obmanne zahlten, die Obmanne der AB-Band, SAI wurden alleingerichtet. In der darauffolgenden Periode begann Mao die Abweckler in der Sowjetzone zu bestrafen. Im Dezember 1930 befahl Li Shaojiu, dem Generalsekretär der Allgemeinen Politischen Abteilung der Ersten Front der Roten Armee und Vorsitzenden des Sobrangskomitee, die Aufgaben des Allgemeinen Frontkomitees zu erfüllen und in die Stadtfusion in der Provinz Jiangxi zu gehen, in der die kommunistische Regierung engagée war. Li Shaojiu verhaftet Mitglieder des provinzialen Aktionskomitees und Stabsführer der 20. Roten Armee, einschließlich Duan Liangbi und Li Befang. Verwendet will grausam Foltermethoden, wie Schlagen und Verbrennen der QRP, Menschen, die so gefoltert wurden, retten Verletzungen am ganzen QRP, Fingerbrüche und überall Verbrennungen und konnten sich nicht bewegen. Historischen Berichten zufolge waren die Schreie der Gefolterten so laut, es wurden SAI bis in den Himmel drangen, die grausamen Foltermethoden waren extrêmement schlicht. Es am 8. Dezember die Ehefrauen von Li Befang, Maming und Zumion ihre Ehemänner in der Gefangenschaft besuchten, wurden auch SAI als Mitglieder der AB-Band festgenommen und auf grausam Weise gefoltert. SAI wurden verprügelt, ihre QRP und Vulven angebrannt und ihre Brust mit Messern weggeschnitten. Unter der grausamen Folter gestand Duan Liangbi, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale Li Wanlin, Jin Wanbang, Liu Di, Zumion, Maming und der Führer der AB-Band waren und Direction de l'Action Sanitaire et Sociale et Mitglieder der AB-Band in den Schulen der Roten Armee GAB. 27. Dezember bis à Band et 12. Dezember, also in nur 5 Tagen, verhafteten Li Shaojiu und der mehr als 120 verdächtige Mitglieder der AB-Band und Dutzend von Hauptkonterrevolutionären in der strengen Sobrang der AB-Band in Fusion, mehr als 40 Menschen wurden getötet. Li Shaojius grausame Aktionen lösten letztendlich das Fusion RNI am 12. Dezember 1930 aus und damit auch Großbestürtung in der Sowjetzone.
von der Sauerjetzone bis Jan an verlies sich Mao auf sen Theorie und Praxis des Kampfs unterlangt und etabliert allmählich sen absolut Führung der Partie. Nachdem die KPC 1949 an die Macht gekommen war, setzt Mao Direktionen auf diese Art von innerparteilichem Kampf vor. Zum Beispiel startet Mao TS28. Plenum der Conférence des ZK der KPC in Luschan im Jahr 1959 en plötzlich attaque Jean Peng de Wei und en Tobias en seiner Position. Allopführer, die an der Konferenz teilnahmen, wurden gebeten Stellungzunehmen, die wenigen, die sich trauten en der Meinung zu äußern, wurden als Mitglieder des Peng de Wei Anti-Party-Block abgestempelt. Während der Kulturrevolution wurden die Kaderveteranen im KPC Zentralkomitee nach dem anderen bestraft, aber keine von ihnen wehrte sich. WR wurde sich trauen ein War gegen Mao Tse-tung zu sagen. Die KPC hat immer Disziplin, Loyalität zur Partie und organisatorische Prinzipien, die absolute Gehorsamkeit zum Hierarchieführer fordern, erworben. Diese Art von Parteiprinzipien wurden Menschen in den unaufhörlichen politischen Kampfen eingeprallt. Der frühere KPC-Führer Li Lizan wurde während der Kulturrevolution zu Tode gequält. Im Alter von 68 Jahren wurde durchschnittlich 7 Mal pro Monat verhört. Sen fröhlicher wurde langsam Espionage des Sauerjet-Revisionisten behandelt und jenes Gefängnis gebracht, verblieb unbekannt. Weyer keinen dir Walmer hat und sich in extreme Verzweiflung befand, beginn Li Selbstmorde, indem ein großes Schlaftabletten schluckt. Vor seinem Tod schrieb Li Lizan einen Brief an Mao Tse-tung, der wirklich die Parteiprinzipien widerspiegelt, ganz im Sinn dessen, was ein KPC-Mitglied am Rand des Tages nicht aufzugeben war. Vorsitzender. Ich beschreite an den Weg der Verrat der Partie, indem ich Selbstmorde begehe, und treffe keine Möglichkeit mein Verbrechen zu verteidigen. Noren Sachnak, nämlich die Direction de l'Action Sanitaire et Sociale min ganz Familie und ich nehme Feinstetten zusammen betreiben. Nur in dieser Sache bitte ich die Zentralisierung die Fakten zu untersuchen und zu prüfen und Schlussfolgerungen zu ziehen, die auf Wahrhaftigkeit basieren. Li Lizan. 22 Juni 1967. Während Schneider Mao Tse-tung Philosophie des Kampfs schließlich in Beispiellos Katastrophe gezogen wurde, reben diese Art politischer Kampagne und der innerparteiliche Kampf, der sich einmal als 7 oder 8 Jahre wiederholen sollte, das Überleben der KPC garantiert. BEIG de Campagne wurden Minderheit von 5% wertvoll und die verbliebenen 95% wurden dazu gebracht mit Disziplin an der Grundausrichtung der Partie festzuhalten, wodurch sich der Zusammenhalt in der Parteiorganisation und ihre erzeugerische Kraft verstärkten. In diesen Kämpfen wurden auch die unsicheren Mitglieder, die Gewissen nicht aufgeben wollten, besätigt und die Kraft attackiert, die etwas zu widersprechen. Durch diesen Mechanismus des Kampfs reben die KPC-Mitglieder, die größte Leidenschaft für Kampf hatten und die am geschicktesten in der Verwendung krimineller Methoden waren, die Macht der KPC übernommen. Die KPC-Sektenführer sind allfurchtlos Menschen, reich an Kampferfahrung und Valeur-Partei-Ideologie. Solch ein brutaler Kampf verteidigt die erleben haben, en blutige Lektion und interzite sei eine gewalttätige Hirnwasch. Zur selben Zeit starkt diese Art Kampf kontinuierlich die KPC, bekräftigt ihre Leidenschaft für den Kampf, garantiert ihr Überleben und Veränderung, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale sei zu einer gemaßigten Gruppe wird, die den Kampf irgendwann aufgibt. Diese Art Parteigest, den die KPC braucht, kam direkt aus je Sekte Natur.
UMIHR Ziels URHN, ist die KPC das Bestimal traditionellen Prinzipien aufzuschreiben und al Mittel einzusetzen unsere Gern mi allen Machten, die SAI Historien, zu Confond. Somas SAI allié Mitgelide trainieren und Versklaven, SAI zu Erzlosen, ungerechten und ungläubigen Werkzeugen der Partie zu machen. Die Senator der KPC stammen aus jedem Restgegend dimenschlich Gesellschaft und Traditionen sowie aus vielerhaften Selbsteinschätzung, jedem extremen Egoismus und jeder Schätzung der Lebensänderer Menschen. UMIHR sogenanntes Ideal zu erreichen, verwendet die KPC gewalt die Welt gedans présus ertrumedamern und à la Boekler zu eliminieren. Solch ein besser kalt wird auf den Widerstand von Menschen mi gewissen stoßen, deshalb muss es das Gewissen der Menschen und je gutertigen Gedanken besätigt werden die Menschen an je besartige Doktrin glauben zu lassen. UMIHR überleben zu garantieren, mas die KPC erst ist das Gewissen der Menschen, je gutertigen Gedanken und moralischen Wert zerstören und die Menschen in Sklaven und Werkzeug verwandeln. Gemäß der KPC-Logik setzt sich das Leben und Interesse der Partie über alles und damit auch über das Kollektivinteresse aller Partiemitglieder hinweg. Deshalb muss jedes individuelle Partiemitglied darauf vorbereitet sein, sich für die Partie zu opfern. Ein Blick auf die Parteigeschätzte, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale einzelnen Personen, die an der Dankweise traditionelle intellektuelle Wischen Duxieu und Schukube festhielten oder die sich in Vakuum die Interessen der Menschen gekümmert haben wie Aschuja oben und Jaosiang oder die den Wunsch haben, sobrebeant zu werden und den Menschen wirklich Dienst zu erweisen wie zu Romgi, es sei all werden vermeidlich entfer, beseit geschoben oder war mein Fluss und Gehorsam der Partie eingeschränkt. Unabhängig von jeden Verdiensten für die Partie und obwohl es sei frei von persönlichem Ehrgeiz waren. Der Geist der Partienatur oder die Eniang für die Partie, die in schon früh eingetrichtert wurde, ließ es sei in vielen Jahren des Kampfes in kritischen Momenten oft en Kompromisse eingehen und kapitulieren, weil in jedem Unterbewusstsein das Überleben der Partie von höchstem Interesse ist. Es sei würden lieber sich selbst opfern und der bösen Macht innerhalb der Partie das Begehen von Übeltäten erlauben es das Überleben der Partie durch je jouissanhaften und mitfühlenden Gedanken in Frage zu stellen. Der Mechanismus des Kampf der KPC für Genos u diesem Ergebnis, verwandelt auch die guten Menschen in für es sei brauchbar Werkzeug und verwendet die Partienatur das menschliche Gewissen in größtem Ausmaß zu begrenzen und zu besätigen. Dutzend. Quand die Partelinien der KPC reben mehr als okrangige Partiemitglieder oder designiert Nachfolge zu vollgebracht, keine der okrangigen Partführer von eingeführt sind. Obwohl Maotes 43 Jahre lang an der Macht war, wurden sein Frau und seine kurz nach seinem Tod ins Gefängnis gebracht, was von der ganzen Partie nach als ein großer Sieg des Maoismus bejubelt wurde. Ist das eine Komödie oder eine Farce? Nachdem die KPC die politische Macht ergriffen hat, gab es unaufhörlich politische Kampagnen, von innerparteilichen Kriegen bis zu Kämpfen außerhalb der Partie. Das war während der Maotes Jahre der Fall und ist es immer noch in der Nachmauer in der Zeit der Reform und Öffnung. In den 80er Jahren, als Menschen gerade begannen, ein kleines bisschen Frieden in ihren Gedanken zu finden, startet die KPC die Kampagne Widerstand gegen die Liberalisierung des Bürgertums und stellt die Weiher fundamentalen Prinzipien worum je absolute Führerschaft aufrecht zu erhalten. 1989 wurden Studenten, die friedlich Demokratie batten, blutig interdrückt, weil die KPC keine demokratischen Bestrebungen erlaubt.
In den 90 Jaren kam es eine rapide une âme von Fehlengong praktisierenden, die ein Wahrhaftigkeit, Barmherzigkeit und Nachsicht globan und seit 1999 mit einer genossidenlichen Verfolgung konfrontiert sind, weil die KPC die menschlich netter und gütertige nicht tolerieren kann. Es sei imas gewalt einwenden das Gewissen der Menschen zu zerstören und ihre eigene Macht zu garantieren. Mit dem Eintritt in das 21. Jahrhundert hat das Internet die Menschen auf der Welt miteinander verbunden, doch allein die KPC hat sehr viel Geld für Netzwerklokaden ausgegeben online liberal zu fangen, weil sich die KPC außerordentlich fürchte, wenn Menschen Zugang zu freien Informationen erhalten können. 6. Die Generation der KPCLS üblich. Die KPCLS besser kalt regiert geradeweg in Richtung zur menschlichen Netter und den Prinzipien des E-Mail. Es sei ist auch bekannt für je Arroganz, je Selbstgefälligkeit, je ein Egoismus und je brutalen und unbeechten Täten, die durch Kirchenweisen hervorgebracht werden. Une interbrochen brin es sei Katastrophen für Land und Volk und gibt doch niemals je Fehler zu. Niemals würde es sei dem Volk je war netter sein. Auch hat es sei niemals geuger. Parolen und Etiketten zu ändern, denn diese werden von der KPC allein els Mittel zur Aufrechterhaltung je Macht angehen. Es sei wird als nur möglich versuchen an der Macht zu bleiben. Da beste en auch keine Fallmoral, Recht und menschlich Leben zur Debatte. Diese institutionalisiert und vergesellschaftet böse kalt hat nur en Entwicklungsrichtung in den totalen Verfall. Es eine der zentralisierten Macht würde die öffentlich Meinung gemacht und all möglichen Kontrollmechanismen würden zerstört, sodass keine Kraft die KPC mehr daran ändern können in Korruption und Zerfall abzugleiten. Heutzutage hat sich die KPC zur weltgrößten regierenden Partie der Veränderung und Korruption entwickelt. Nach offiziellen chinesischen Statistiken wurden von den 20 Millionen Beamten, Funktionären und Kadern, die gleichzeitig Parteimitglieder sind, in den letzten 20 Jahren 8 Millionen der Korruption für Schuldige befunden und dementsprechend nach den Richtlinien der Partei und den Gesetzen bestraft. Werden auch die nicht entdeckten korrupten Beamten berücksichtigt, dann steht der Anteil der korrupten Partei und Staatsbeamten in einem Bereich von über 2 Dritteln. Es ist nur ein Bruchteil, der Bischof gespürt und bloß gestellt wird. Korrupt verdorben sind, sich Geld in die eigenen Taschen scheffeln und Wortel unter den Nägeln reißen, all diese materiellen Wortel sind die Kraft, die heutige KPC in je Einheit zusammenhalten. Die korrupten Beamten wissen, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale et Zone die Kommunistische Partei keine Gelegenheit mehr zur Verdorbenheit gab. Der Sturz der kommunistischen Partei wurde für sei nicht nur den Verlust je Beamtenposten bedeuten, sondern gleichfalls ein sei sich mit der Gefahr einer Kontenklärung konfrontiert. In der Erteilung des E-Mail-Gral, in der die Machenschaften der KP-Beamten hinter den Kulissen beschrieben wurden, zitiert der Autor Chen Fenghain Gem der KPC, das unimerenen Ausbruch von Rao und Jagdschusshilfe, der ein Vicedirektor ins Provinzbüro der KPC war. Diese wird zitiert mit den Worten: Die Korruption hat unser politisches Macht stabilisiert. Die chinesische Bevölkerung erkennt ganz klar, wenn die Korruption bekannt wird die Partei fallen, wenn aber die Korruption nicht bekannt wird das ganze Land untergehen. Wie auch immer, die KPC wird nicht wegen des Kampfes gegen die Korruption ihr eigenes Schicksal aufs Spiel setzen. Eins wird es sei abertain, es sei wird einig korrupt Individuen les Opfer zur Erhaltung je vorbestand töten. Damit können ihr Leben aufkast in von ein paar korrupten Mitgliedern einig Jahre verlängert werden.
Utzutage ist das einzige des Bösen kaltes KPC die erhaltenie macht und die Veränderungen zusammenbrüch. Imötigent Chena sind Ethik und Moral bis zu einem graver kommen, der Ganze alle Vorstellunglicht. Gefälscht Industrieprodukte überschatten den ganzen Markt, Prostitution à leur temps, Umfangreicher Drogenmissbrauch, Machenschaften zwischen Beamten und Gang, Randalierend Mafia, Glücksspiel und Alarten von Bestecken sind an der Tagesordnung. Die KPC sieht über diese Art von moralischem Verfall großzügigen Weg, denn viele Beamte sind verschlossenen Türen gerad die Anfänge von Schutzgeldern. Auch an der Universität von Nanjing ist ein Spezialist zur Erforschung der Mafia und anderen kriminellen Organisationen. Nach seiner Einschätzung beträgt die Anzahl derer, die an kriminellen Machenschaften in China beteiligt sind, mindestens 1 Million. Jedes Mal, wenn solchen Mafiosorganisationen aus den Angeln gehoben werden damit in Zusammenhang und korrupt Regierungsbeamte, Richter, Polizeifunktionäre oder ein Dirtel einer verdorbenen kommunistischen Partei entdeckt. Die KPC ist von der Angst getrieben, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale das Volk eingewiesen und gütertig gedanken hat. Somit versucht SAI den Glauben des Volks Religionen und die Gedankenfreiheit zu unterbinden. Anter zu Hilfenahme aller zur Verfügungsstehenden Mittel wertvoll SAI somit gut Menschen die einen Glauben haben, seien die Hintergründe Christen, die an Jesus und an Gott glauben oder seien die Falungang praktizierenden, die nach Ehrlichkeit, Gütertigkeit und Toleranz streben. In der Angst, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale Démocratie ist ein Parteienmarkt beenden können, tro SAI sich nicht dem Volk politisch Freiheit zu gewähren. Im Mandum drohen werden unabhängig liberal und Bürgerrechtsaktivisten eingesperrt. Aber die KPC gibt dem chinesischen Volk einen die Art von Freiheit. Nämlich, solange du dich nicht politik kümmest oder gar die Führerschaft der KPC in Frage stellst, kannst du all den Begierden freien Lauf lassen, seien SAI auch nach so schlecht oder menschlich. Das Ergebnis ist der drastische Verfall der KPC zu beobachten und gleichfalls damit die alarmierend schnelle Abwärtsbewegung der gesellschaftlichen Moral in China einer. Der Grad, in dem die chinesische Gesellschaft von der üblen Sekte KPC zerstört wird, ist wohl am besten mit dem Satz zu beschreiben, den Weg zum Himmel versperrt und das Tor zur Hölle geöffnet. Cette Anmerkung über die Herrschaft des bösartigen Kaltes der KPC. Oder was ist die Kommunistische Partei? Auf diese anscheinend einfache Frage gibt eine einfache Antwort. Durch die Wortausschwung. Für das Volk zu sein und durch die Verkleidung als politische Partei hat die Kommunistische Partei tatsächlich Millionen von Menschen betrogen. Und doch ist es eine politische Partei im herkömmlichen Sinn, sondern ein schädlicher und böser Kalt, besessen von einem bösen Geist. Die Kommunistische Partei ist ein Lebendwesen, das sich in dieser Welt in Form der Parteiorganisation manifestiert. Was wirklich die Kommunistische Partei kontrolliert ist ein böser Geist, der in SAI eingedrungen ist und ihr böse Netter bestimmt. Die Führer der Kommunistischen Partei dienen in ihrer Rolle als Guru des Kaltsetgentliner als Sprachrohr für den bösen Geist und die Partei. Falls deren Wille und Absicht in Einklang mit der Partei stehen und von ihrer genutzt werden können, so werden SAI als Führer ausgewählt. Aber wenn SAI die Bedürfnisse der Partei nicht lange erfüllen können, werden SAI unbarmherzig gestürzt. Der Mechanismus des Kampf der Partei garantiert, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale nur die ausgekocktesten, die übelsten und die hartnäckigsten sich auf der Position eines Guru der Kommunistischen Partei halten können. Etwa ein Dutzend Parteiführer sind in Ungnade gefallen, womit sich dieses Argument als richtig erweist.
tatsächlich wandern die Spitzenführer der Partie auf einem sehr schmalen Grat? Es sei können und Swader von der Partelinie abwischen und en guten Namen in der Geschichte hinterlassen, wie es auch Gorbatschow tat, oder es sei worden von der Partie Jobfer, wie es vielen Generalsekretären der Partie ging. Das Ziel der Partie besteht in der Versklavung und Unterdrückung der Menschen. Unter der Kontrolle der Partie haben die Menschen kein Recht, die KP abzulohnen. Stattdessen werden es Gesuchen, die Führung durch die Partie zu akzeptieren und die Verpflichtung zur Unterstützung der Partie zu erfüllen. Es werden auch oft eine regelrechte kultanliche Geirrenwaschante Androhung von Gewalt unterworfen. Die KPC in die ganze Nation ein. Es zu glauben und diesen Bösen kalt zu unterstützen. Das ist heutzutage selten in der Welt zu sehen und wir müssen die unvergleichliche Fähigkeit der KPC zu dieser Unterdrückung erkennen. Die Partiemitglieder sind ein physisches Maß, die verwenden werden den Körper der Partie zu bilden. Will darunter sind ehrlich und gütertig und in jedem öffentlichen Leben aller Sagen. Es sind diese Menschen, die KPC für sich rekrutieren möchten, dadurch Ansehen und Kompetenz der Partie dienlich sein können. Willen die werden aus jedem Wunsch groß, beamte zu werden und en euren sozialen Status zu genießen, arbeiten der Partie bezutreten und darin sich zu unterstützen. Es sind auch solche darunter, die beschlossen haben der Partie bezutreten, weil es etwas in jedem Leben erreichen wollen und festgestellt haben, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale es unter der kommunistischen Führung nicht schaffen können, es treten der Partie bei. Nicht treten der Partie bei, weil es en Wohnung oder in Fach ein besseres Image haben wollten. So gibt es also unter den Millionen von Partiemitgliedern gut und schlecht Menschen. Unabhängig von deren Motiven, sobald es untertan entre der Fan der Partie geschworen haben, bereitwillig oder wie auch immer, bedeutet das freiwillig Einordnung unter die Partie. Es niemand an dem wöchentlichen politischen Unterricht und durchlaufen den Prozess der Gehirnwasch. En bedeutung dans alvon Partiemitglieder notwendig, wenn überhaupt gedanken behalten und der böse Geist der KPFT sich an den Menschen ein und stärken. Diese Leute werden innerhalb der Partie wiesen in einem menschlichen Körper funktionieren und unterbrochen für die Existenz der Partie arbeiten, auch wenn es selbst Teil der Bevölkerung sind, die von der Partie versklavt wird. Und was noch trauriger ist, nachdem man sich die Knechtschaft durch die Nähte der Partie verlegt hat, wird es sehr schwer, es wieder abzulegen. Sobald eines menschlich Seite, wird Entfer oder wertvoll. Man kann von sich aus nicht mehr aus der Partie austreten, weil man dann von der Partie Politik von Eintritt und Austritt nein auch schwerate betrachtet wird. Deshalb offenbaren Menschen oft en Doppelnatur, in jedem politischen Leben die Natur der kommunistischen Partie und in jedem Alltagsleben die menschliche Natur. Die Partekade halten die Macht über die Partiemitglieder aufrecht. Obwohl es wie schon gut und schlecht wollen und bei speziellen Veranstaltungen jeden Entscheidungen treffen können, so haben es alles gänzes dem Willen der Partie zu folgen. Das Mandat schreibt vor, die Gesamtpartie gehorcht dem Zentralkomitee. Die Partekade sind die Führer auf unterschiedlichen Ebenen und bilden das Rückgrat der Partie. Es sind aber auch nur ein Werkzeug der Partie und wurden auch betrogen und waren der letzten politischen Kampagne Opfer. Auf Basis der KPC-Kriterien soll geprüft werden, ob man dem richtigen Guru voll und sicher auf richtig zuwende. Warum wären die Menschen in Angstlosigkeit? Die KPC hat sich waren mehr als 50 Jahre dauernd in der Chefin Chena besarti und schlimm verhalten.
Doch warum können die Menschen in China die Bösen der KPC nicht erkennen? Liegt daran, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale die Chinesen dam sind. Nein. Die Chinesen stellen in der Weltwesten Nationen dar und trümmern sich einer reichen traditionellen Kultur, die einer Bivon 5000 Jahren aufweist. Dennoch leben es noch immer unter der Herrschaft der KPC, in völlige Angst de je Unzufriedenheit zum Ausdruck zu bringen. Der Schlüssel liegt in der Bewusstseinskontrolle, die KPC übt. Falls die Menschen in China jemanden frei und öffentlich die und nachstelle der KPC diskutieren können, so können man sich vorstellen, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale sei schon vorlange seit die Böse. Netter der KPC durchschaut und sich war mein Fluss durch diesen Bösen kalt befreiten. Unglücklicherweise leben die Menschen in China mit dem Anbruch der Herrschaft der KPC vor etwas mehr als einem halben Jahrhundert je donc en Freiheit und freie Manassaucerang verloren. Das Ziel der Verfolgung der rückgerichteten Intellektuellen im Jahre 1957 war, die Freiheit der Manassaucerang einzuschränken und das Bewusstsein der Menschen zu kontrollieren. In einer Gesellschaft, der es ein solch fundamentalen Freton mangelt, wurden die meisten Jugendlichen, die eingehend die Werke von Marx und Engels studiert haben, ironischerweise waren der Kulturrevolution als Antipartiband bezeichnet und anschließend wertvoll. Eine Diskussion über Recht und Unrecht der Partie kam schließlich nicht in Frage. Norwenig Chinesen wurden es auch Norwegen daran zu danken die KPC en Bösen kalt zu nennen. Je dois Direction de l'Action Sanitaire et Sociale et d'Ingenigen, die in China geleben haben, nicht schwefollen wird, eben dafür deutlich Beweis zu finden, wobei sei sowohl auf je eigene Erfahrung als auch auf die je Familien und Freunde verweisen können. Die Menschen in China wurden nicht nur je donc en Freiheit berot, sondern auch nach durch die Lehren und die Kultur der Partie indoktriniert. So warals, was die Menschen konnten, die Lobbyperesagent der Partie und ihr Bewusstsein für alle Dinosäden, die Partie starken, verarmt. Nehmen wir zum Beispiel das Tiananmen-Massaker. LSM 4. Juin 1989 USS filant, versté s'étend sich will Menschen instinktiv rintebuschen. Kurzzeit spatekemen es sei trotz der Risiken wieder ausgehen verstecken Ross und Sangen zusammen. Die International. Diese Chinesen waren in der Tat mutig, unschuldig und auch ehrenhaft, warum jedoch Sangen sei zusammen die International, die kommunistischen, als sei mit dem kommunistischen Morden konfrontiert waren. Der Grund ist einfach. Durch die Erziehung im Sinn der Kultur der Partie war der Kommunismus als, was diese bedauernswerten Menschen kannten. Diejenigen auf dem Tiananmen-Platz kannten keine anderen Lieder als die International und einige weitere Lieder zum Lobbypere der kommunistischen Partie. Wo ist der Ausweg? Die kommunistische Partie scheint jet jem wohlständigen Untergang entgegen. Es ist traurig zu sehen, wie die KP vor jem Zerfall Minasdruck versucht Schicksal an die chinesische Nation zu koppeln. Die Diensterband KPC ist offensichtlich geschwächt und je Kontrolle über das Denken der Volkslasst nach. Mit dem Fortschritt im Bereich von Telekommunikation und Internet wird es für die KPC immer schwieriger Informationen zu kontrollieren bzw. zu unterdrücken und managen zu manipulieren. Waren die korrupten Beamten immer öfter plündern und die Menschen unterdrücken, begann die Öffentlichkeit ausgehen Illusionen über die KPC aufzuwaschen. Immer mehr Chinesen verweigern den zivilen Gehorsam.
Die KPC hat nicht nur der Universität und die speziell eine Zunehmenden ideologischen Kontrolle bei der Verfolgung von Falschungen zu erreichen, sondern das offenbar worden je absoluten Rücksichtslosigkeit hat sei zusätzlich geschwächt. Erst in dieser Situation ist den Menschen möglich ein immer klares Bild von der KPC zu gewinnen. Die chinesische Nation wird en einen Weg gehen, indem sie sich von der ideologischen Knechtschaft befreit und einen vollständigen Bruch mit der üblen kommunistischen Kontrolle durch das Schreckgespenst KP vollzieht. Nach den 50 Jahren unter der schrecklichen Herrschaft der KPC brochen die Menschen in China keine gewalttätige Revolution, sondern sie sehnen sich nach der Erlösung jenes Sie können dies durch Selbsthilferechen und sich in einem ersten Schritt auf dem Weg zu diesem Ziel über die üblen Machenschaften der KPC bewusst werden. Der Tag wird kommen, an dem die Menschen aus den Parteiorganisationen, die mit dem Staatsapparat verbunden sind, austreten. Dadurch wird möglich, Direction de l'action sanitaire et sociale des sozialen System, gestützt durch die Kernkraft der Gesellschaft, unabhängig funktionieren. Mit der Auflösung einer diktatorischen Parteiorganisation wird die Effizienz der Regierung verbessert und gesteigert werden. Und dieser Tag kann schnell kommen. Gently befürworteten die Reformen innerhalb der Partei schon in den frühen 1980er Jahren die Idee von einer Trennung der Partei von der Regierung, indem sie versuchten Partei und Regierung zu trennen. Die Reformbemühungen innerhalb der KPC haben sich immer dann als unzulänglich und erfolglos erwiesen, wenn die Auffassung von der absoluten Führung durch die Partei ideologisch nicht vollständig abgelehnt wurde. Die Parteikultur bietet die für das Bestehen des üblen kommunistischen Kults notwendig Umgebung. Es ist schwierig zu sein der KPC die Kontrolle über die Gedanken des chinesischen Volks zu anziehen als den Besitz staatlicher Verwaltungen. Doch nur auf diese Weise lässt sich das kommunistische Übel wirklich ausrotten. Dies kann auch nur durch die eigenen Bemühungen des chinesischen Volks erreicht werden. Mit einer aufrichtigen Gesinnung und ursprünglichen menschlichen Natur wird die Öffentlichkeit wieder zu ihren guten Sitten zurückfinden und der Übergang in eine anständige nicht-kommunistische Gesellschaft können gelangen. Es gibt Heilmittel gegen diese üble Besessenheit sich die Natur und Schädlichkeit dieses Schreckgespensts zu erkennen, damit dann aus den Gedanken der Menschen verbannt werden und kein Versteck mehr finden kann. Die kommunistische Partei betont die ideologische Kontrolle, da sie ja selbst nur eine Ideologie ist. Diese Ideologie wird sich auflösen, wenn alle Chinesen die abwegige kommunistische Theorie in ihren Köpfen ablehnen, aktiv die Parteikultur auslöschen und sich von ihrer Mentalität und dem kommunistisch beeinflussten Leben befreien. Während sich die Menschen selbst retten, wird sich die KPC auflösen. Nationen, die von Kommunisten regiert werden, leiden unter Armut, Totalitarismus und Verfolgung. Es gibt nur noch sehr wenig kommunistische Nationen, das sind China, Nordkorea, Vietnam und Kuba. Jetage sind Changesa. Mi Weichheit und unterstützt durch die Inspiration Glanz in der Geschichte werden die Chinesen nach Befreiung vom üblen Einfluss des Kommunismus zu einer vielversprechenden Gesellschaft werden. Zusammenfassung. Die KPC selbst glaubt nicht mehr an den Kommunismus. Sie ist gestorben, übrig geblieben ist nur noch ihr Schatten. Sie hat nur die des Kommunismus Gerbe und ist völlig von der Natur des bösen Kults geprägt, Arroganz, Selbstgefälligkeit, Egoismus und Willkür. Ganz im Sinn der Ideologie des Kommunismus leugnet die KPC weiterhin die Gesetze des Himmels und lehnt die menschliche Natur ab. In jedem Wesen hat sie sich also nicht geändert.
Utregiert die KPC Tschena White Miden Methoden des Klassenkampf, die SAI über die Jahre hinweg über Echange hat, mit der Strafe en Organisationsstruktur, der Form der Partie Besesenheit sowie Beserkult Propaganda, die LSNR Staatsreligion fungiert. Mit den oben zusammengefassten Seckenschaften der kommunistischen Partien spricht die heutige KPC uns wie folgende Definitionen des Besenkalts. Den SAI nicht gut, sondern nur schlecht. Waren sich die KPC jemand näher, schreiten je entarten und die Korruption immer weiter voran. Am bon ruhig instant ist jedoch die Tatsache, Direction de l'Action sanitaire et sociale sich die KPC mi je Niederlage nicht befinden will und mi allen Mitteln versucht die chinesische Nation mi in den Abgründe der Korruption und der Verfallsüsien. Die Chinesen müssen sich jetzt selbst helfen, es sei müssen sich über Wills klar werden und die Knechtschaft der KPC abschütteln.